Alle Schwindel, dass der Tag 24 Stunden hat, halte ich für ein Gerücht, bestenfalls. Manchmal stehe ich morgens auf und flop, schon ist der Tag zu Ende. Dann wieder dauert eine einzige Stunde eine ganze Woche lang. Da soll mir doch keiner erzählen, ein Tag sei wie der andere. Auch dass man mit zunehmendem Alter klüger wird, ist doch nur Mumpitz. Wenn ich überlege, wie viel Scheiß ich jeden Tag mache, eine ganze Sparpackung Windeln würde da nicht ausreichen, mit der so ein Kleinkind eine Woche lang über die Runden käme. Und Morgenstund hat Gold im Mund. Wenn ich das schon höre, Zahngold, 2 Zehner für die Unze. Aller Tage ist kein Sonntag, frisch gewagt ist halb gewonnen, wer andern eine Grube gräbt, wie gewonnen, so zerronnen, einmal ist keinmal, Müßiggang ist aller Laster Anfang. Da gibt es doch tatsächlich Leute, die solche Sprüche in den Mund nehmen, ungewaschen, und dabei klebt doch an ihnen aller mögliche Fliegenstreck und Möwenschiss. Den Tod kann man sich davon holen. Nee, nicht mit mir. Ich glaube nur an das, was ich richtig weiß, was Hand und Fuß hat. Zum Beispiel Fußpilz juckt, Wasser ist nass, Geld stinkt nicht, reich und gesund ist besser als arm und krank, Mütter sind an allem schuld, Fernsehen macht dumm oder so. Alles andere ist Schwindel, Lug und Trug. Darauf falle ich nicht rein. Nicht mehr. Bin ja nicht blöd.